Dieb unbekannt. Also, und was isch gstohle worde? Mir han gedacht, mir wartet auf die Polizei und sind drum noch nicht schauen. Sie, also wenn sie das wüsst, hätt sie ihnen ja kaum gerufen. So da, nur nicht frech werde. Ich bin Polizist und es isch mini Pflicht, söttig Fragen zu stellen. Muss ich grad aufschreiben. Wissen nicht, was gemuckt wurde. Ja, und was machen wir jetzt? Wer ist da Polizist? Sie oder mir? Murmeli, bleib anständig. Ich würde vorschlagen, wir gehen mal in den Kiosk schauen, was überhaupt gestohlen worden ist. Ausgezeichnet, ausgezeichnet. Dann bleib ich da und wart, bis Sie wieder zurück sind. Ja, aber also, ich mein, denk, Sie und ich gehen schauen. Fürs Murmeli ist das zu gefährlich und Sie sind ja schließlich der Polizist und haben eine Pistole. Ja, das ist eben so eine Sache mit der Pistole. Ich verträg Lärm so schlecht und weil eine Pistole Krach macht beim Schiessen, ist die nur aus Plastik und spritzt Wasser. Sie ist nur da zum Blöffen. Jetzt tun Sie nicht so zimperlich und kommen mit. Murmeli, du bewegst dich nicht vom Fleck. Ja, dann halt. Aber der Polizist ist ja ein schöner Schisshas. Ich glaub, mit mir wärst besser dran. Ich weiss, aber er ist trotzdem der Polizist. So, Herr Glinkipacker, gehen wir. Also gut, aber Sie gehen voraus. Und so gehen die beiden vorsichtig näher. Nicht nur der Polizist hat Angst, sondern auch die Mami vom Murmeli. Aber das alles lässt ihr keine Ruhe. Sie will unbedingt wissen, was gestohlen worden ist. Und so steckt sie vorsichtig den Schlüssel ins Schlüsselloch, dreht ihn um, macht die Türen auf und zündet geschwind das Licht an. Kein Räuber mehr da. Sehen Sie, auf die Polizei ist eben immer Verlass. Muss ich grad notieren. Kein Räuber im Kiosk. Murmeli, kannst du kommen? Es ist niemand mehr da. Ja, und wenn doch noch der Dieb rum gsi wäre, dem hätte ich so fest ans Bein ginket, dass er auf der Stelle umgekehrt wäre. Und der Polizist Glinkipacker hätte können ins Käfig gehen. Ich weiss, Murmeli, du bist mein Held. Aber jetzt überprüfen wir, ob wirklich etwas gestohlen worden ist. Murmeli, du schaust im Lager und ich da vorne bei den ausgelegten Sachen. Jawohl, wird gemacht. Grad aufschreiben. Es wurden. Ja, was ist jetzt gestohlen worden, was?